Mein Name ist Markus Ruoff und ich bin der Erfinder der Anti-Schnarch-Weste. Schnarchen stört in Millionen Schlafzimmern. Nacht für Nacht. Schluss mit schlaflosen Nächten. Jetzt gibt es die Nachtwächter-Schlafweste. Hören Sie den Erfinder aus der Show Die Höhle der Löwen. Wir hatten durch mein Schnarchen gleich zwei Probleme, die es zu lösen galt. Zum einen meinen schlechten Schlaf. Ich war morgens oft wie gerädert durch mein Schnarchen. Das zweite Problem, die Partnerin, die einfach nicht mehr schlafen konnte. Und dafür musste eine Lösung her. Schnarchen ist nicht nur ruhestörender Lärm für die Familie und die Nachbarn, sondern für den Schnarcher selbst hochgefährlich wegen der damit verbundenen Atemaussetzer. Hauptverstärker für das Schnarchen ist die Rückenlage. Wird diese verhindert, kann das Gehirn in einem Zeitraum von etwa 3 bis 6 Monaten lernen, mit dem Schnarchen aufzuhören. Die Anti-Schnarch-Weste verhindert die Rückenlage beim Schlafen und verhindert dadurch den Hauptgrund für Schnarchen. Die Nachtwächter-Schlafweste bringt Ruhe ins Schlafzimmer und mehr Erholung für alle Beteiligten. Gesunder Schlaf ohne Schnarchen. Wir haben selber 2 Jahre daran entwickelt, zusammen mit 3 renommierten Schlaflaboren im Süden, um die Funktion zu perfektionieren, aber auch den Tragekomfort so optimal wie möglich zu machen. Es ist also sehr angenehm zu tragen, selbst im Sommer, ist sehr atmungsaktiv und es funktioniert so toll, dass ich einfach nicht mehr schnarche, keine Atemaussetzer mehr habe und meine Partnerin wieder durchschlafen kann. Schluss mit schlaflosen Nächten. Jetzt gibt es die Nachtwächter-Schlafweste. Durch den natürlichen Trainingseffekt gewöhnt sich der Körper meist nach 3 bis 6 Monaten an die neue Schlafposition und lässt sie ruhig schlafen. Der Frieden im Schlafzimmer ist wiederhergestellt.